Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einem weiteren FC Bayern Talk. Ja Leute, diesmal zum zweiten Mal, zweites Testspiel gegen Tottenham Hotspur. 3:2 gewonnen. Ja, war ein sehr, sehr ansehnliches Spiel, wie ich fand. Ich denke, man hat jetzt anhand der beiden Spiele auch ein bisschen schon die Spielidee gesehen. Aber bevor ich da ein bisschen reingehe, was so meine Meinung ist, wie immer der Hinweis, Leute, wenn euch gefällt, was ihr hier seht, abonniert doch den Kanal, damit unterstützt ihr einfach das, was ich hier tue. Vielen lieben Dank dafür. Ja, wie gesagt, erste Halbzeit wie im Hinspiel auch war die etwas bessere Halbzeit, bedingt durch die Wechsel und natürlich auch ein gewisser Qualitätsverlust, der damit einhergeht. Völlig okay. Ich habe die ersten 5 Minuten nicht gesehen, das muss ich fairerweise dazu sagen. Ich habe jetzt gerade nur im Nachgang das Gegentor gesehen. Das erste, das war ja auch wieder ein bisschen unglücklich, wie Kimmich dann den Ball dann nochmal wieder zum Gegenspieler bringt. Vorher natürlich mit Min-Jae und Opa da die Abstimmung. Ja, mein Gott. Wir sind im Testspiel, alles ist gut, Leute. Muss man alles nicht überbewerten. Ansonsten fand ich, haben beide ein ganz gutes Spiel gemacht. Kommen wir gleich ein bisschen zu. Ansonsten, ich denke, man sieht ganz klar die Spielidee von Kompanie. Ist ein bisschen Nagelsmann-mäßig angelastet, ja. Auf jeden Fall nicht so minimalistischer Fußball wie unter Tuchel. Ja, wir haben mal ganz, ganz viele erzählt, ja, guck dir das Video an, da siehst du die Strategie, wie eine Kompanie spielt. Ich habe die ganze Zeit gesagt, jo, alles ist gut, warten mal ab, wenn der bei München ist und dann warten wir ab, wie er bei München spielen lassen will. Ja, weil dann hieß ja, Bayern braucht gar keine Außenspieler mehr, die spielen gar nicht mehr über Außen, wir spielen nur über Halbposition. Also ich habe jetzt beide Spiele gegen Tottenham gesehen und da war schon ganz klar, dass wir über Außen spielen. Ja, nur mal so. Das nur mal am Rande, ne, wollte ich mal loswerden. Ansonsten, wie gesagt, wir haben ein gutes Spiel gesehen, sehr interessantes Spiel, auch ein hitziges Spiel. Die waren voll da, beide Mannschaften. Ja, hat mir sehr, sehr gut gefallen. Für ein Testspiel war das wirklich oberstes Regal, was Einsatz, auch was Härte anbelangt. Gerade zweite Halbzeit war es ein bisschen härter geworden. Das war schon ein richtiger Test, ne? Und ja, wenn wir so aufstarten, von der Einstellung, vom Spielerischen her, dann ist mir nicht Angst und Bange der Auftakt im DFB-Pokal und der Auftakt in der Bundesliga. Ja. Klar, alles kein Selbstläufer, alles noch mal was anderes, ist K.O.-Spiel, DFB-Pokal ist noch mal ein bisschen was anderes, ne, müssen wir nicht drum herum reden. Aber heute, uns muss nicht Angst und Bange sein. Ja. Und ich denke, wir haben heute auch gesehen, dass viele Leistungsträger noch nicht mal irgendwie richtig fit sind, richtig da sind. Ja, von daher ist da bei vielen noch eine Menge Luft nach oben. Ja. Der eine oder andere wird uns sicherlich noch verlassen. Das kommt auch noch dazu. Aber gut, gehen wir mal rein. Erstmal in die Statistiken. Dann sage ich zu jedem Spieler ein bisschen was und dann werde ich nochmal so ein bisschen was zur aktuellen Lage sagen. Okay, Leute. Statistiken. 40:60 oder 41:59, Ballbesitz, Abseitsstellung 1:2, Fouls 14:13, Zweikampfquote 46 oder 47:53, Schüsse aufs Tor 2:7, Schüsse insgesamt 27, Ecken 5:4, angekommene Pässe 278:421, Flanken 6:11. Schüsse insgesamt, Chancentod Gnabry 4, Musiala 3, Müller 2. Torschussvorlagen, Guerrero 1, Musiala 1. Gewonnene Zweikämpfe, Musiala mit 6, Coman mit 5, Guerrero mit 4. Ballkontakte 61, Kim 60, Stanisic 58, Guerrero. Zumindest sind das die Werte von der FC Bayern Seite. Inwieweit die aussagekräftig sind in diesem Spiel, kann ich euch nicht sagen, ist mir wurscht. Gut, wie gesagt, zweite Halbzeit, also erste Halbzeit, das hat eine Mannschaft gespielt, das waren wir. Ja, ich denke, das hat man gesehen. Wir haben Pressingphasen gehabt, wo wir sehr, sehr stark waren, haben wir auch ein Tor erzwungen. Diese Phasen hatten wir das ein oder andere Mal. Man hat allerdings auch gesehen, dass wir natürlich anfällig sind dann im Umschaltspiel. Ja, das war schon unterm Nagelsmann auch so. Die Taktik ist ein bisschen ähnlich. Man sieht auch, dass wir versuchen, dann schnell zu spielen. Ja, nicht irgendwie einer nimmt den Ball und läuft 30 Meter, was wir unter Tuchel gesehen haben.
sondern einfach direktes Spiel, zack, zack, zack und fertig, ja. Zweite Halbzeit, ja, habe ich schon gesagt, ist ein bisschen abfallend gewesen, aber umso länger die eingewechselten Spieler dann auf dem Feld war, umso besser haben sie sich auch zurechtgefunden und ja, war dann vielleicht nicht mehr das ganz, ganz hohe Tempo, wie es in der ersten Halbzeit war aber immer noch ein sehr ansehnliches Spiel, wie ich fand, und wir haben es gut gemacht. Ja. Ist meine Meinung. Gehen wir es mal durch. Neuer, ja, hat einen souveränen Job gemacht, hat sich ein, zwei Mal gefühlt die Beine gebrochen, wenn er den Ball irgendwie in die Richtung läuft, in die Richtung schießt. Irgendwann geht das mal nicht mehr gut, aber es ging gut, also von daher alles gut. Min-Jae hat es auch ganz gut gemacht, wenn ich jetzt mal das erste Gegentor da wegnehme. Da war der Kopfball ein bisschen zu kurz oder Opa einen Tacken zu langsam, kann man jetzt wieder drehen und wenn man will. Am Ende Kimmich dann an der Fehlerkette, der den Ball nochmal zum gegnerischen Spieler wieder bringt und dadurch kriegst du das Tor. Also Min-Jae habe ich gut gesehen. Stanisic habe ich wieder sehr stark gesehen, ja, gerade erste Halbzeit, zweite Halbzeit, ja, kräftemäßig, glaube ich, hat er ein bisschen abgebaut. Hatte super viel Einfluss aufs Spiel, war richtig gut. Guerrero war auch sehr gut im Spiel drin. Freut mich auch, dass er fit ist und nicht verletzt war. Kloppen wir mal auf Holz, Leute. Upper habe ich auch stark gesehen. Ja, hat mir gut gefallen. Hat ja dann auch das Tor gemacht, obwohl das Tor eigentlich auf Tels Kappe ging. Aber ja, ansonsten defensiv hat Upper auch einen guten Part gespielt, meiner Meinung nach. Thomas Müller habe ich so durchschnittlich gesehen. Hat mir zu viel rumgefickelt da mit den Händen und so. Ich weiß es nicht. Ich komme damit. Diese Zeit ist einfach vorbei. Ja, ich glaube, jeder Spieler, der aktuell auf dem Feld steht, weiß, was er zu tun hat. Da muss nicht im Müller gucken und hier den großen Taktikgeber geben oder sowas. Es ist ja schön, dass das unter dem Tuchel noch der Fall war oder unter anderen Trainern, wo er das da ansagen muss oder sonst was. Ich denke, das brauchen wir nicht mehr. Ja, und da sollte er sich vielleicht mal ein bisschen zurücknehmen und ein bisschen auf sein eigenes Spielchen gucken. Hat dann natürlich das Tor gemacht, von daher am Ende des Tages ist nur Vorbereitungsspiel, da wollen wir jetzt nicht zu sehr in die Kritik gehen. Alles gut bei Müller. Pavlovic war auch durchschnittlich, würde ich sagen, ja. Das Zusammenspiel mit Kimmich, gerade die Positionswechsel, das hat mir sehr gut gefallen. Ja, wenn der eine mehr nach vorne gemacht hat, der andere sich ein bisschen mehr hat fallen lassen, das sah wirklich sehr gut aus. Allerdings hat man auch gesehen, wenn Tottenham schnell umgeschaltet hat, haben sowohl Pavlovic wie auch Kimmich ab und wann mal ein bisschen Probleme gehabt und der Raum war nicht so ideal besetzt. Gnabry, absoluter Chancentod. Ja, super auffälliges Spiel, auch Zweikampf, auch mit nach hinten gearbeitet. Hat dann das eine Ding gemacht, aber das wie schon in den letzten Spielen, da muss auf jeden Fall dran gearbeitet werden an der Chancenverwertung. Ja. Ansonsten hat er ein gutes Spiel gemacht. Kimmich hat mir sehr gut gefallen, muss ich sagen. Interessant wird halt mal zu sehen sein, wenn ein Gegner versucht, einen Kimmich zuzustellen. Das hat Tottenham nicht wirklich gemacht. Aber Kimmich auf der 8 oder auf der offensiveren Position hat mir gut gefallen. Defensivere Position. Er hat es ein bisschen besser gespielt wie unterm Tuchel, finde ich. Man hat aber auch gesehen, dass Druck da ist. Na, sowohl bei Gnabry wie auch bei Kimmich. Ich denke, da hat man jetzt schon in den beiden Spielen gegen Tottenham schon eine Leistungssteigerung zur letzten Saison gesehen. Ja. Ich glaube, die merken schon, dass da jetzt wieder was im Nacken ist und nicht irgendwie, ja, Eier schaukeln, ich spiele sowieso jedes Spiel. Ja. Und ein Gnabry wird sauschwer haben, wenn Olise da ist. Dann werden wir von Gnabry, glaube ich, so viel auch nicht mehr sehen. Weil, wie gesagt, Chancen ohne Ende. Er hat ein gutes Spiel gemacht heute. Ich bin sehr gespannt, wie es sich entwickelt. Aber Olise hat ja bei Olympia maßlos geglänzt, was ich so gelesen habe. Wird sehr interessant sein. Wie gesagt, Kimmich hat mir heute sehr gut gefallen. Musiala hat auf jeden Fall noch Luft nach oben, denke ich. Ja, hat ein, zwei gute Aktionen gehabt, ansonsten auch oft den Ball vertändelt. Taylor hat mir auch sehr gut gefallen. Hat zwei richtig starke Abschlüsse gehabt, hat ein bisschen Pech gehabt mit dem Abschluss. Aber ansonsten auch direkt im Spiel, das Umschaltspiel, super stark. Auch nicht lange da rumgefackelt, mit dem Ball gelaufen oder sonst was. Schönes Kombinationsspiel. Super gut. Ulle hat mir sehr gut gefallen, zweite Halbzeit.
Ja, viel, viel besser wie im letzten Spiel, wo er katastrophal unsicher war, was Pässe anbelangt. Das war heute wirklich gut. Aznu hat mir auch sehr gut gefallen. Man hat gesehen, dass er körperlich ein bisschen hinten dran ist, ja, aber er hat es dann er hat nicht aufgegeben, hat sich nicht irgendwie wegchecken lassen oder so, hat sich reingebissen in jeden Zweikampf. Und wenn er seine Technik ausgespielt hat, hat er die Spieler auch stehen lassen. Auch da hoffe ich, dass ein Kompanie in der laufenden Saison ihn ein bisschen mit einbindet. Ich denke, auch da können wir noch Freude dran haben. Vidovic war nicht ganz so auffällig heute, hatte aber auch ein paar gute Aktionen, hat mir auch gut gefallen. Heavy Kame aber nichts zu sagen, der war direkt, hat mich super gefreut, dass er auch die Binde auf hatte. Ja, ich hoffe auch, dass er der dritte Kapitän sein wird. Bin ich sehr gespannt, ob da nochmal irgendwie eine Ansage kommt oder sowas, aber hat mich super gefreut für ihn. War direkt wieder hinten im eigenen 16er als Innenverteidiger. Er hat dann vorne 2 Schusschancen gehabt. Ich glaube, Heavy Kane. Da werde ich in Lothar mal widersprechen, der gesagt hat, er wird nicht wieder 30 Tore schießen. Heavy Kane wird wieder 40 Tore schießen in der kommenden Saison für uns. Bin ich mir 100% sicher. Eric Dyer hat ein bisschen Probleme gehabt. Umso länger er auf dem Feld war, umso stärker wurde er. Ja. Hat dann wirklich wichtige Zweikämpfe gewonnen und so weiter. War auch sehr auffällig, sehr gut. Conny Leimer hat man gemerkt, da fehlt auf jeden Fall, weiß ich nicht, Frische vom Kopf, Fitness oder zu viel Leistungsdruck, zu viel Konkurrenzdruck. Ich weiß es nicht. Conny hat katastrophale Fehler gemacht heute, ja, die ich so von ihm eigentlich nicht kenne. Aber, wie gesagt, Vorbereitungsspiel immer mal alles abwarten. Ne? Nkidi, der noch ein paar Minuten reinkam, hat es gut gemacht. Kingsley, King war bemüht, ja, hat mir gut gefallen, wie er dann auch den Palhinha verteidigt hat in der Schlussphase. Ansonsten unglücklich, sagen wir es mal so. Die Sina konnte nicht viele Akzente setzen, ja, die letzten 15 Minuten, die er auf dem Feld war. Und Palhinha, denke ich, hat man gesehen, er braucht auch noch ein bisschen, um die Räume ein bisschen besser und das Zusammenspiel mit dem zweiten zentralen Mittelfeldspieler, wer immer es dann sein wird, zu finden. Aber, ja, der ist auch erst, was weiß ich, 10 Tage da. Ja, also das braucht alles ein bisschen Zeit. Wenn wir aber gucken, welche Möglichkeiten wir in dieser Mannschaft haben, dann ist das schon brutal. Ja, und wenn man gesehen hat, mit welchem Spielermaterial wir schon im letzten Spiel und jetzt auch in diesem Spiel die erste Halbzeit so dominant gespielt haben, ja, dann stellt euch mal vor, da ist noch der ein oder andere mit in der Stammelf. Also dann kann es einen schwindelig werden. Ja, ich bin sehr, sehr guter Dinge. Das wird natürlich alles Zeit brauchen. Ja, man sieht ja auch, dass wir hinten ein bisschen anfällig noch immer sind. Das wird alles noch Zeit brauchen, dass sich da die richtige Konstellation zusammenfindet und der eine oder andere ist fit, der andere noch nicht, weil kürzer da und so weiter. Das wird auch die ersten paar Spiele so sein. Ja. Ich glaube nicht, dass wir anhand der ersten 2, 3, 4 Pflichtspiele sagen können, oh ja, das wird so die erste 11 sein, die Saison jetzt immer beginnen wird. Das glaube ich nicht. Und ich bin auch gespannt, ob es die überhaupt geben wird unter Kompanie. Ja, ob es so eine feste 11 geben wird. Wir werden sehen. Ja, am Dienstag spielt der FC Bayern noch 18 Uhr. Am Dienstag habe ich Geburtstag, weiß ich noch nicht. Vielleicht gucke ich mir das Spiel nebenbei an. Ob ich dann noch ein Video raushaue, ein kurzes, weiß ich nicht. Lasst euch überraschen. Ansonsten vielleicht Mittwoch oder sowas. Und dann geht's ja auch schon am Wochenende im DFB-Pokal los. Ne? Dann zählt's. Aber wie gesagt, mir ist nicht Angst oder Bange, wenn ich die beiden Spiele gegen Tottenham gesehen habe. Mal unabhängig vom Ergebnis, einfach von der Art, wie wir spielen und auch, das war heute ein Testspiel. Heute, ja, irgendein, was weiß ich, für ein Pokal angeblich. Aber am Ende des Tages war es ein Testspiel. Ja, und wenn ihr euch mal gesehen habt, wie sich da jeder reingeballert hat, wie jeder geackert, gemacht, getan hat, da siehst du halt schon den Unterschied. Da ist keiner, der sich hängen lässt. Und ich glaube, es kann sich auch keiner hängen lassen. Ne? Dann wird es direkt eine Reaktion geben von Kompanie und dann wird ausgewechselt. Ne? Ich bin sehr gespannt. Also Kimmich hat heute auf jeden Fall seine Aufstellung gerechtfertigt. Er hat ein sehr, sehr gutes Spiel gemacht. Ja? Weil wir immer so das Thema Kimmich haben. Ja, in diesem Sinne, Leute, rot-weiße Grüße gehen raus. Das ist mal ein kurzes Fazit zu dem Spiel. Schreibt mir gerne in die Kommentare, wie ihr es gesehen habt. Haut rein, bis dann.
Rot-weiße Grüße und wie immer vielen lieben Dank für euren Support hier. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.